Hallo zusammen, schön, dass ihr eingeschaltet habt. Ich bin der Tech-Pirat. Willkommen bei meinem neuesten Video. Ihr habt ja eingeschaltet, weil ihr gerne wissen wollt, was die aktuelle Scammer-Masche ist, sprich die aktuelle Windows-Betrüger-Masche. Und hier haben wir es mal wieder mit einer leicht abgewandelten, neueren Form zu tun. Die möchte ich euch nicht vorenthalten. Von daher würde ich mich freuen, wenn ihr das Video schaut, und wenn ihr weitere oder noch mehr von diesen schönen Videos haben wollt, dann vergesst natürlich nicht ein Abo dazulassen. Aber alles weitere seht ihr nach dem Intro. Ja, bevor wir jetzt ins Eingemachte gehen, sprich mein Telefonat starten, ein ganz kleiner Hinweis. Entschuldigt vielmals, leider ist das Video hin und wieder mal stecken geblieben. Das ist in den ersten 11 Minuten hauptsächlich so und später dann hin und wieder mal. Das lag daran, dass ich sehr überrascht war, überhaupt wieder eine Nummer zu finden. Denn normalerweise haben wir die Nummern im Moment gar nicht. Die sind sehr selten geworden. Plötzlich hatte ich eine, hatte aber in meinem anderen Studio bei mir im Laden dann das Equipment, so wie ich es da aufgebaut habe, noch nicht getestet. Ich hatte eine neue Kamera und andere Auflösung und habe dann leider erst im Nachhinein gemerkt, dass die Videoqualität nicht so gut ist. Aber das Entscheidende, das Telefonat, sprich der Ton, der geht kontinuierlich durch. Das heißt, ihr könnt euch da von Anfang an ein wunderschönes Bild machen. Und dann bin ich mal gespannt, was ihr da alles seht oder entdeckt. Ich hoffe, ihr habt Geduld. Es dauert ein bisschen länger, weil das ist echt kein, ja, wie soll ich sagen, kein Künstler in seinem Gebiet, aber maximale Abzocke kann ich euch hier versprechen. Und wenn ihr das Video bis zum Ende durchhaltet, dann bekommt ihr am Ende von mir nochmal eine Zusammenfassung, was denn das hier quasi, was hier so falsch gelaufen ist, beziehungsweise was der falsch gemacht hat, beziehungsweise warum die uns betrügen, die Drecksäcke. Dann schaut mal. Vielen Dank für den Anruf beim Support. Wie kann ich Ihnen helfen? Ja, schönen guten Tag. Mein Name ist Werner Klaasen. Können Sie mich verstehen? Ja, ich verstehe Ihnen besser. Sagen Sie mir, Sie verstehen mich besser? Ich verstehe Sie super, ja. Danke der Nachfrage. Ich habe eine Meldung auf meinem Computer bekommen. Wie kann ich Ihnen helfen? Ja, ich habe eine Meldung auf meinem Computer bekommen von meiner Firewall. Da stand, Windows Firewall hat dieses Programm geblockt. Ich soll Sie sofort anrufen, weil da wurde ein Trojaner erkannt. Also Bedrohung erkannt, Trojaner Software steht da. Und dann steht da noch Apps, ADS, Finanze, Tracke, 1, Excel. Und dann konnte ich dann nur noch eine Taste drücken, ausführen oder zurück. Und ich habe schnell ein Foto gemacht von meinem Handy und habe den Computer neu gestartet. Das war ganz komisch. Ich hatte ganz viel Angst. Und ja, jetzt habe ich das Problem, dass ich nicht weiß, was ich machen soll. Da stand aber Ihre Telefonnummer, die habe ich mir notiert. Soll ich Ihnen die mal sagen? Ich habe schon verstanden. Achso, die Telefonnummer ist 024. Ja, ich habe das Achso, okay. verstanden, Herr. Ja, Entschuldigung. Ja, das ist unsere kostenfreie Nummer. Okay, sagen Sie mir, seit wann haben Sie das Warnung bekommen heute? Also ich habe die sofort bekommen. Da steht ja auch, also vor 5 Minuten, da steht auch, dass ich Sie anrufen soll innerhalb von 5 Minuten. Ich habe das, da steht also, Firewall hat dieses Programm geblockt. Bitte rufen Sie innerhalb von 5 Minuten an, um zu verhindern, dass Ihr Computer deaktiviert wird. Und jetzt habe ich den neu gestartet. Noch läuft er, aber ich habe natürlich Angst, dass der jetzt deaktiviert wird. Kann der deaktiviert werden? Ist das so? Nein, ist das passiert so? Ich möchte Ihnen mitteilen. Das ist die Warnung, haben Sie von heute von Windows bekommen. Und leider, die Windows hat keine Sicherheit auf Ihrem Computer gefunden. Das bedeutet hier, das kann sein, man kann auf diesem Computer Ihre Privatdaten sehen, hacken oder missbrauchen, ohne Ihre Erlaubnis, ohne Ihre Kenntnis. Das ist die Warnung bedeutet.
So, haben Sie eine Ahnung, welche Webseite haben Sie letztes Mal besucht? Was haben Sie letztes Mal auf Ihrem Computer gemacht? Ja, Haben Sie etwas, mein Sohn hat mir eine Seite abgespeichert. Da kann ich immer Videos kostenfrei gucken, ne? So Filme und so. Der hat gesagt, Papa, die kannst du benutzen, da hast du keine Probleme. Da habe ich dann so Serien, wissen Sie, die neuesten Serien aus Amerika, die kann man ja nicht bekommen im deutschen Fernsehen. Und ich kann zwar kein Englisch, aber ich finde die toll. Ich finde das schön. Alleine das Angucken von Serien ist ja auch schon eine tolle Sache. Und dann habe ich dann auf die Serie geklickt, auf meine Lieblingsserie. Das ist so eine Manga-Serie, da sind immer ganz tolle Bilder. Und dann kam diese Meldung. Okay, Also lassen Sie ich das habe, und sagen, ja, sagen Sie mir, okay, ich habe das verstanden. Sagen Sie mir nur das ist Computer privat oder beruflich? das ist privat. Ich bin ja Rentner, ne? Den benutze nur ich, ne? Ich bin ja Rentner. Okay, ich möchte Ihnen mitteilen, Herr, diese Warnung haben, so wie gesagt, was machen Sie normalerweise auf diesem Computer? Ich meine, schreiben Sie Mails, haben Sie irgendwie Online-Banking, Online-Einkaufen, sowas auf diesem Computer machen Sie auch? Ja klar, Weil momentan Ihr ich mache Computer ist meine sicher. ganzen Bankgeschäfte. Na klar, ich bin ja bei der Deutschen Bank und da mache ich viele Geschäfte über Bank, ne, klar. Meine Überweisungen, ne, wenn Ja, ich Der möchte, Horst, wenn der eine Rechnung schreibt, der Horst ist so ein Bekannter von mir, der hilft mir immer in verschiedenen Sachen. Und dann schreibt er eine Rechnung, dann schicke ich dem Geld per okay, Bank, ne. okay. Hier, möchte Ihnen mitteilen, bei uns, die Anruf ist kostenlos. Ich mache einmalige die Verbindung mit Ihrem Computer. Und wir müssen auf diesem Computer überprüfen, woran liegt die Problem und warum haben Sie diese Warnung bekommen. In diesem Fall machen Sie so, nur folgen Sie meine Anweisungen, okay? Damit ich überprüfe Ihre ganze Computer. Ja, Alles klar? das ist ja super nett von Ihnen. Weil ich habe schon Angst gehabt, ne. Dann, was muss ich denn jetzt machen? Nein, kein Problem hier. Einmal sehen Sie auf Ihrem Tastatur, auf Ihrem Schreibmaschine ganz unten links. Welche Taste sehen Sie? Eine Ganz STRG-Taste. unten links auf Ihrem Schreibmaschine. STRG-Taste. Genau. Und neben der Taste, Da ist neben eine, da ist, der ein- Taste, welche Da Taste? ist das Windows-Symbol, glaube ich, ne? Das ist dieses viereckige mit dieser Fahne, ne? Genau, Das genau, schräge Fenster, ne? Ich genau. glaube, das ist Das schräges ist Kano. Fenster. Mach, genau, Tolle Design. Ich glaube, die haben da genau. einen Machen Sie so. Preis Sie mitgewonnen. will- Ja, bitte. Entschuldigung. Machen Sie so hier. Machen Sie so diese Windows-Zeichen-Taste und Buchstabe R wie Richard-Taste zusammendrücken, zusammen gleichzeitig drücken. Ja, jetzt kann ich was eingeben. Geben Sie den Namen deines Programmes, Ordner, Dokument oder Internetressource an. Schreiben Sie da, schreiben Sie, schreiben Sie dort www, dreimal W wie Wolfgang, Ja, einmal Punkt, ja. dann schreiben Sie S wie Siegfried, U wie Ulrich, Mhm. zweimal P wie Paula, Mhm. dann kommt O wie Otto, R wie Richard Mhm. und dann T wie Theodor. Mhm. Sind Sie noch da? Ja, ich bin da. Ah, Ja, okay. ich bin da. Ich habe es jetzt. Ich habe den Computer noch mal Ne, neu Sie haben gestartet. schon WLAN-Verbindung? Ja, ja, ich habe den Computer neu gestartet. Der Okay, kein startet gerade Problem. neu. Jetzt sieht das so aus, als wenn das funktioniert. Irgendwie war der komisch. Vielleicht habe ich ja Ja, doch ein ich Virus, möchte ne? auch Ihnen mitteilen, hören Sie mich? Ja. Nein, ja, es ist nicht Problem mit Ihrem Virus. Probleme, heute haben Sie das Problem bekommen auf Ihrem Netzwerk, auf Ihrem Internet. Ah, Weil Google hat auf Ihrem Computer momentan ganz blockiert. Google hat keine Sicherheit auf diesem Computer gefunden, deswegen er hat Ihr Computer momentan blockiert. Verstehen Sie?
Okay, wir müssen eine Erlaubnis von dem Google nehmen, Ja, warte. damit Sie können Ihre Computer sicher und alleine benutzen, weil das ist ein großes Problem, weil man kann Ihre Privatdaten sehen oder falsch benutzen, das ist ein Problem, ein großes Problem. Verstehen Sie? Ja, da kriege ich mal ja Angst. Ne? Der Computer startet gerade, So, also ich ist muss gleich mal die fertig. WLAN auch überprüfen. Genau, mache ich sofort. Sieht gut aus, Kein glaube Problem. ich. Sie müssen eine WLAN einmal überprüfen. Hm. Ja, ungefähr haben Sie das Computer. Ja, Ja, ungefähr. so kann auch 5 sein. Ich bin nicht ganz Und sicher. Ne? Zeigt er jetzt genau, Defender Sicherheitswarnung. Ist der Defender nicht sicher? Ich glaube, das ist doch der von Windows, ne? nein, Defender ist nicht sicher. Sie haben Probleme auf Ihrem Netzwerk. Okay. Einmal prüfen Sie einmal her. Einen Moment. Wie viele Leute benutzen Sie das Computer hier? Sagen Sie mir. Äh, nur ich. Also meine Frau mag ganz selten, aber die sagt, die geht eigentlich lieber gar nicht an den Computer. Die geht analog einkaufen. Ha, ha, ha. Also in Laden, ne? Falls Sie verstehen, was ich meine. Die geht Okay. immer nach Netto. Netto, kennen Sie Netto? Netto ist so ein Laden. Hm. Da kann man Ja. Lebensmittel einkaufen, ne? Und Batterien und so. Und da geht die lieber einkaufen. Da ist sie auch weg dann 1 Stunde. Da bin ich immer ganz froh. Mhm. So sehen Sie hier auf Ihrem Bildschirm momentan Ihre Microsoft-Dienste ist momentan beendet. Ach Gott, ach Gott, ach Gott. Momentan alle Dienste vom Computer deaktiviert. Ja. Ja, ich muss Ihnen mitteilen, diese alle Dienste muss aktiv sein. Google hat heute ihre alle Dienste momentan beendet gemacht. Sehen Sie, das ist die Oh. Google-Seite. Und wieso kann Google das? Ich Leider, dachte, Google Google hat keine Sicherheit auf ihrem, ist Google nicht nur eine Suchmaschine? Ich dachte immer, weil das ihre wäre nur eine Probleme, Suchmaschine. Oder meinen Sie? nein, ja, die Ja. Probleme ist, dass wenn Sie irgendwie Hacker-Leute oder unbekannte Leute irgendwie mit einem Computer einen Zugriff machen, dann sofort die Warnung bekommen wir die auf Windows und Google. Okay? Mhm. Weil Ihr Computer war momentan nicht sicher, weil was Sie machen momentan auf diesem Computer, das kann sein, die andere Leute, unbekannte Leute, kann alles sehen, was Sie auf diesem Computer machen. Ah, ist das so? Ja, Das ist aber gefährlich dann, ne? so deswegen ist momentan Ihr Computer ist geschützt. Es ist eine Warnung. Das heißt, wenn Sie Ihr Computer weiter benutzen, das kann sein, Sie können Ihre private Daten verloren. Oh, Zum Beispiel Ihre private E-Mails, Videos, Fotos. Was auf diesem Computer, Sie können das verloren. Das ist ein Problem. das ist aber schlecht, weil ich hab Fotos hier So, ich drauf, möchte ne? mit. Mhm. Ja, sehen Sie heute aktive Verbindungen. Ich möchte Ihnen erstellen. Das ist die lokale Adresse. Ich wollte Ihnen mitteilen. Die lokale Adresse bedeutet, das ist Ihre Computeradresse. Mhm. Okay? Und das ist die Remote-Adresse. Sie haben ein Problem mit Ihrem Herd. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, das ist die Leute hier, unbekannte Leute, die hat ohne ihre Erlaubnis eine Verbindung mit ihrem Computer heute gemacht. Ah, okay. Okay? Und das können Sie alles da Und erkennen? das steht warten, ja, ich bin die Windows-Techniker, ja, ich weiß alles. Und die Warten bedeutet, diese Leute hat schon versucht, auf ihrem Computer reinzukommen. Ja, und deswegen, sie haben heute diese Warnung bekommen. Leider, ja, wir müssen auf diesem Computer also 1 bis 2 Stunden arbeiten, diese Probleme zu bereinigen. Wir müssen auf diesem Computer die Softwareprogramme installieren. Wir müssen diese Leute rausmachen und sofort diese Google-Seiten zum Aktivieren. Aber Sie müssen dafür etwas Geld bezahlen. Wenn Sie wollen, kann ich Ihnen mit weiterarbeiten, weiterhelfen, weil ich habe das Problem auf Ihrem Computer. Das kostet Ihnen was.
Der Anruf ist kostenlos. Die Probleme zu bereinigen, das kostet Ihnen was. Okay, Sagen aber Sie mir, sollen Sie das weitergehen, dann kann ich Ihnen weiterhelfen. ja, Mhm. muss ja. Ich habe ja, wenn da Leute Weil das auf ist mit, da sind Leute auf meinem Computer, haben Sie gesagt, ja? ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6 Leute ist schon momentan auf Ihrem Computer. Die warten bedeutet, der hat versucht, aber der ist noch nicht auf Ihrem Computer, aber hergestellt bedeutet, der hat auf Ihrer Verbindung schon hergestellt. Ja, da So wie müssen. gesagt, hier Probleme ist groß, weil sie machen alles auf diesem Computer. Das ist nicht gut, wenn jemand kann ihre Privatdaten sehen oder missbrauchen. Leider wir müssen auf diesem Computer die Softwareprogramme installieren, damit sie können in Zukunft ihre Computer sicher benutzen, Schutz benutzen. Okay. So, wenn Sie wollen, dann sagen Sie mir, ich brauche ungefähr, weil Ihr Computer ist, ja, ich muss Ihnen mitteilen, so ist. Sie haben mir gesagt, 7 Jahre, Sie haben das Computer und Sie machen Ja, vielleicht keine 5, Wartung. ne? Nee, Ja, keine Wartung. Wartung ist sehr, sehr wichtig. Ja, Wartung ist sehr, sehr wichtig für Computer. Verstehen Sie? So wie ein Auto ist, braucht regelmäßige Wartung, gut zu laufen. So wie ein Computer braucht auch eine regelmäßige Wartung. Braucht der Weil auch das ist auch eine Ölwechsel? Maschine. Ich erkläre Ihnen. Brauche ich auch Bitte? Ölwechsel? Ich muss ja an meinem Auto muss ich ja Ölwechsel machen. So wie eine Software. Ach so, jetzt habe ich dachte, ich müsste jetzt einen So Ölwechsel jetzt machen. ist so Beispiel her. Das ist Ihr Computer. Ich erkläre Ihnen. Und jeder Computer hat 2 Teile. Eine ist Software-Teile, eine ist Hardware-Teile. Sie haben das, Sie wissen das. Ja. So Genau. momentan die Probleme mit Hardware Hardware-weise Ihre Computer ist sehr gut. Sie können Ihre Computer noch 5 bis 10 Jahre benutzen. Das ist kein Problem mit dem Hardware-weise. Aber Software-weise momentan Ihr Computer ist nicht gut. Sie müssen auf diesem Computer, so wie gesagt, wir brauchen die richtigen Schutzprogramme installieren, damit Sie können in Zukunft Ihre Computer sicher benutzen. Dann sagen Sie mir, soll wir auf Ihrem Computer arbeiten, oder? Ja, Dann ich unbedingt. erkläre Ich Ihnen, habe was ja gekostet Angst ist, sonst, ne? Sonst was Sie wollen. dann stellen Sie mal, ich kann das ja nicht alleine, ne? Ich brauche da Ihre Hilfe, ja. Was kostet das Okay, denn? so hier, ich habe Ihnen gesagt, wir brauchen ungefähr, ich erkläre Ihnen hier, ich zeige Ihnen, wir brauchen ungefähr 60 bis 90 Minuten, weil Ihr Computer läuft auch sehr langsam. Sie haben das auch gesehen, ja? 60 bis 90 Minuten wir brauchen, diese Computer zu arbeiten. Sie müssen nicht am Telefon bleiben. Sie müssen Ihre Computer sowieso anlassen. Ich rufe Sie von meiner Seite zurück. Ich gebe Ihnen die Bescheid. Dann Sie können Ihre Computer weiter benutzen. Okay? Bis dann lassen Sie Ihre Computer sowieso. Sie bewegen Ihre Maus nicht. Sie machen gar nichts. Wir geben Ihnen die 100% Sicherheit. Wir machen diese unbekannten Leute raus auf diesem Computer. Damit Sie können in Zukunft diese Probleme nicht wiederkommen. Sie können Ihr Computer sicher und Schutz benutzen. Sie haben mir gesagt, wie es die kostet. Die Kostenfrage ist, ja, wie lange wollen Sie Ihre Computer in Zukunft sicher und schützen lassen? Zum Beispiel für ganzes 1 Jahr wollen Sie Ihre Computer schützen lassen, für ganzes 3 Jahre. Solange Sie wollen Ihre Computer schützen lassen, wir geben Ihnen die so lange Sicherheit auf diesem Computer. Und ich zeige Ihnen, was die kostet ist. So. Oder lebenslang. Benutzen Sie auch mit diesem Computer einen Drucker oder Scanner? Ja? Ja, manchmal habe ich habe da einen, den muss ich dann aber anschließen extra. Der ist so USB, ne? Der wird da mit so einem Stecker eingesteckt. Ich weiß nie, ob ich den immer vorne oder hinten anstecken soll. Das ist immer ganz kompliziert, aber wenn, dann geht der schon, dann benutze ich den. Das ist so ein Drucker von HP. Ich weiß nicht, ob Sie HP kennen. Kennen Sie HP? Ja, habe. Okay. So, wie viele Geräte haben Sie zu Hause? Nur eine oder haben Sie mehrere? Mein Telefon habe ich auch noch, ne? Ist das wichtig? Mein Telefon, ich habe ein Smartphone. Okay, sonst ein. Ein Smartphone. Kennen Sie Smartphone? Okay, sonst haben Sie kein. Samsung S5 habe ich schon. Das habe ich schon ganz lange. Genauso lange wie den Computer. Okay. Okay. So, Das ist auch aber haben gut. Das Sie funktioniert wie keinen am anderen ersten Tag. Computer oder Ganz toll. Laptop auch zu Hause? Nein, kein Laptop. Wofür Laptop?
Okay, sagen Sie mir hier, keine Laptop haben Sie. Nein, kein Laptop. So sagen Sie mir hier, wie lange soll ich Ihnen die System lassen mit dem Computer, damit ich arbeite auf Ihrem Computer? Ja, kommt ja Sagen auf Sie den mir die Preis Bescheid. an, ne? Kommt ja auf den Wie lange Preis an. wollen Sie in Zukunft? Kommt ja auf den Preis an, ne? Weil das Okay, ist ja ich die schreibe Frage, hier ne? alle Preise. Ich schreibe hier die alle Preise. So jetzt Wartung. sehen Sie, Sie bekommen bei eine monatliche Wartung. Ach, kommen Sie einmal im Monat, bedeutet kommen Sie hier, wir dann, machen eine regelmäßige Wartung. schön. Ja, das heißt, Schön. wir rufen Ihnen an, wir fragen Ihnen an, wie läuft Ihr Computer. Wenn Sie irgendwie ein Problem haben, wir bereinigen das Problem selber, egal, Sie haben 100 Mal Problem oder 200 Mal Problem mit diesem Computer. So wie hier Datensicherheit bedeutet, nehmen kann in Zukunft Ihre Privatdaten sehen, ohne Ihre Erlaubnis, ohne Ihre Kenntnis. Netzwerksicherheit, Sie bekommen gar keine falsche Werbung auf diesem Computer, egal was, Sie können jede Seite genießen. Eine persönliche Techniker immer für sich fruchtbar. Unsere kostenlose Nummer, unsere E-Mail-Adresse bekommen Sie auch nach der Arbeit, damit Sie können bei uns auch selber schreiben, selber anrufen. So hier, ich wollte Ihnen mitteilen, ganzes ein Jahr kostet die 199 plus die Mehrwertsteuer. So wie hier, wenn Sie 3 Jahre nehmen, brauchen Sie nicht die doppelt bezahlen, zahlen Sie nur die 100 Euro mehr. Aber, Solange Sie wollen, okay, Sie können Ihre also Geld sparen. nicht dreimal Solange- bezahlen, ne? 3 Jahre ist ja dreimal so Nur viel, ne? Genau. Nein, Naja, einmal zahlen, nein. nicht dreimal. Dreimal nur das ist nur einmal bezahlen und Ja. Sie genießen die alle Dienste für ganzes ein Jahr, so 3 Jahre oder 5 Jahre. Aber hier, wenn Sie 10 Jahre entscheiden, dann wir geben Ihnen die 2-PC-Hilfe. 2-PC-Hilfe bedeutet hier, zum Beispiel, wenn Sie oder Ihre Frau oder Sohn irgendwie einen neuen Computer kaufen, ja, wir geben Ihnen die alle Sicherheitsprogramm, das Programm kostenlos an die zweite Computer. Am zweiten Computer brauchen Sie gar nichts bezahlen. Okay, das kostet Ihnen die 499 plus die deutsche Mehrwertsteuer. So wie lebenslang ab heute, egal wie viele Geräte bekommen Sie kaufen, wir bereinigen das alle Probleme. Sie müssen davon nur einmal bezahlen. Egal, Sie können 3 oder 5 Geräte kaufen in Zukunft. Sie müssen nur einmal bezahlen und wir geben alle Geräte kostenlos. Sagen Sie mir Bescheid, wie lange soll ich Ihnen registrieren? Ja, das ist ja schon viel Geld, aber ich glaube, Wie lange soll ich? Sie haben ja gesagt, mein Computer, der geht noch 5 Jahre, dann würde ich doch sagen, machen wir die 5 Jahre, oder? Wenn Sie sagen, der geht noch 5 Jahre. Ja, hier, ich möchte Ihnen mitteilen, Sie können am 5 Jahre oder meine Vorschlag nehmen, 5 Jahre oder 10 Jahre entscheiden. Weil das ist, sie kosten nur 100 Euro. Wenn Sie 100 Euro mehr bezahlen, Sie können ganze 10 Jahre Ruhe, egal wenn Sie in Zukunft 2 oder 3 Computer kaufen, wir geben Ihnen die Sicherheit von ganzes kostenlos. Also wenn ich einen neuen Computer kaufe, dann habe ich den Service trotzdem. Also für alle meine neuen Computer habe ich den Service trotzdem. Genau, wir geben Ihnen die Schutzprogramme kostenlos. Der zweite Computer brauchen Sie noch einmal nicht 499 plus die deutsche Mehrwertsteuer bezahlen. Am zweiten Computer kriegen alle Sicherheit kostenlos. Okay, das ist kostenlos. Verstehen Ja, Sie? verstehe ich. Ja, dann machen wir Aber doch, das ist total dann machen wir doch besser die ist 10 total- Jahre. Ist ja nur 100 Euro mehr, ne? Ist ja kein Problem. Ich kann das ja nicht mitnehmen, ne? Okay. So, hier, ich mache das alles weg. 10 Jahre haben Sie mir gesagt. So, ich mache das alles weg. Danke für Ihre Einschätzung. Ich brauche einmal Ihre Informationen, damit ich registriert Ihnen für ganzes 10 Jahre. Sie müssen diese alle Informationen selber schreiben, weil ich mache keine Fehler. Schreiben Sie Ihren Namen, Ihre Telefonnummer, wo Sie immer erreichbar und Hausadresse mit Postleitzahl. So schreiben Sie bitte hier selber, damit ich registriert Ihnen für ganze 10 Jahre. Da muss ich das schreiben, da? Selber schreiben hier? Ja. Dass das jetzt alles groß ist, das ist okay? So, muss das so groß? Ja. Warten Sie kurz, Moment, jetzt schreiben Sie. Oh, was ist denn da passiert? Hilfe. Warten Sie kurz. Kurz her, warten Sie kurz.
Einen Moment. Sie haben falsch gemacht. Lassen Sie Ihre Maus und Zeige frei. Bitte machen Sie gar nichts. Einen Moment. Ich schreibe noch einmal. Okay. So, Jetzt schreiben Sie jetzt jetzt darf ich. wieder. Schreiben Sie Mhm. jetzt wieder. Ah, So? Okay, haben Sie alles geschrieben? So, ist das die Handynummer oder Festnetznummer hier, was mir geschrieben hier? Das ist meine Festnetznummer. Hallo? Das ist meine Ja, wenn Festnetznummer. Sie, können Sie Ihre Handynummer aufschreiben? Die kenne ich leider nicht. Schreiben Sie auch Ihre Handynummer her. Die kenne ich leider nicht. Die Handynummer, die habe ich, ich benutze zwar mein Telefon, aber ich rufe mich ja selber nicht an, ne? Da müsste ich meine Frau fragen, aber die ist jetzt gerade einkaufen bei Netto, habe ich ja gesagt, ne? Kennen Sie Kein Netto, Problem, ne? kein Problem. So, Netto. kein Problem. Dann geh doch zu Sagen Sie Netto. mir nach dem Arbeitskolleg, dann sagen Sie, nein, machen Sie gar nichts, brauchen Sie nicht mehr Netto gehen. Ich fragen Sie mir, nach dem Arbeit, soll ich um diese gleiche Nummer anrufen? Sind Sie immer erreichbar auf diese Nummer? Ja, Was Sie ja, hier ich bin gegeben? ja Ja, Rentner, ich bin ja zu Hause, da kann ich ja anrufen, ne? Aber da fehlt jetzt eine Null, da muss okay. da nicht eine Null Ja, davor? ich möchte eine Da fehlt eine Null davor, ne? Null, ja, Null, okay. genau. Ja, ich möchte Ihnen mitteilen, der Betrag ist 4, ich möchte Ihnen mitteilen, der Betrag ist mit 499 plus die deutsche Mehrwertsteuer. Insgesamt, wenn Sie das rechnen mit dem deutschen Mehrwertsteuer, ist 550. Ist das so? Pro Ja. einmal. Ist das so? Ich habe, ja, mit deutscher Mehrwertsteuer. Sie müssen das auch regeln. Das ist Wie hoch ist denn 499 wie plus hoch ist Mehrwertsteuer denn, insgesamt ja, wie hoch ist denn die 450. Mehrwertsteuer? Wie hoch ist denn die Mehrwertsteuer? 16. Ja, Ah, 16%, okay. bei Mhm. 16% Mhm. nehmen. Okay, Ja. okay. So, an diesem Fall her, ich jetzt weiterleite Ihre Computer zu unserem Windows-Fachmann. Ah, Ich habe ich Ihnen für dachte, ganze 10 Jahre, Sie sind der Fachmann, haben Sie doch gesagt. nein, ich bin die Computerfachmann, die Ah, Windows-Fachmann, wer die Softwareprogramm installiert, ja. Ich ah, weiterleite der Computer zu unserem Windows-Fachmann, der arbeitet auf Ihrem Computer. jetzt verstehe ich das. Und ja, ich möchte Ihnen mitteilen, ich habe Ihnen für ganze 10 Jahre jetzt registriert, okay? So wie gesagt, bitte Herr, machen Sie gar nichts auf diesem Computer, warten Sie meinen Anruf. Ungefähr eine Stunde, wir brauchen ungefähr, weil Ihr Computer ist auch sehr langsam. Sagen Sie mir jetzt, welche Möglichkeit haben Sie zum Bezahlen? Zahlen Sie mit diesem Betrag mit dem Online oder mit Online-Banking bezahlen Sie das Betrag oder wie können Sie das machen? Sagen Sie mir. Ich, ich, äh, äh, ich habe eine Visa-Karte, geht das damit auch? Visa? Meine Frau hat gesagt, Nein, wir nehmen keine Visa-Karte. ach, keine Wir, Visa. Mhm. nein, wir nehmen keine. Machen Sie, Sie haben mir gesagt, Sie machen schon Online-Banking, Ja, ja? ja, mache ich, klar, kein Oder? Problem. Ja, ja, Ist das kein ein Problem. Problem? Nein, nein, ich So, hatte ja, gedacht, machen wir gerne, machen wir so. kein Problem. Dann machen wir so. Machen wir so. Ich arbeite auf Ihrem Computer. Oh, so, Entschuldigung. Ich mache die Weiterleiter der Computer, so unser Windows-Fachmann. Und nachdem die Probleme Ihre Computer fertig, ich rufe Sie zurück, dann Sie können den Betrag mit dem Online-Banking bezahlen. Wir Ja, machen zuerst Ihre Computer ganz 100% Schutz. Okay? Bis dann bitte machen Sie gar nichts und warten Sie auf meinen Anruf. Alles klar? Haben also, Sie alles verstanden? Haben Sie irgendwie eine Frage? Können Sie mir fragen? nee, Ja. also warten und ich So, warte auf so wie Ihren gesagt, Anruf, kein nach dem Problem. Mhm. Arbeit fertig, Kein Problem. ja, nach dem fertig Ihre Computer, Mhm. ich rufe Sie von meiner Seite zurück. Ja, super. Ich zeige Ihnen, was unsere Techniker auf diesem Computer arbeitet. Ich zeige Ihnen, was unsere Techniker auf diesem Computer gearbeitet. Welche Programme haben wir auf Ihrem Computer installiert? Sie müssen diese alle Programme sehen.
Mhm. Und dann nach dem arbeiten Sie können mit dem Online-Banking die Betrag bezahlen. Einfach. Okay, alles klar. Ah, jetzt Okay? super. Jetzt habe ich es Und verstanden. Sie bekommen alles schriftlich. Nee, super, das ist Okay, super. bis dann bitte machen Sie gar nichts. Ja, mache ich gar nichts, kein Problem. Ja, bis dann machen Sie gar nichts. Und warten Sie vor meinen Anruf. Alles klar? Mhm. Alles klar. Bis Okay, bis später. dann. Danke, vielen Dank. Bis dann. Okay, ja? Okay. Bis später, danke. Klaassen, Werner Klaassen. Ja, hallo Herr, ich bin die gleiche Technik am Apparat. Ah, hallo. Ja, kommen Sie einmal vorne auf Ihrem Computer. Ja, Sind Sie vorne auf Ihrem Computer? Okay. Einen Moment geben Sie mir, bleiben Sie kurz am Apparat. Ich möchte Ihnen mitteilen, welche Programme wir haben auf Ihrem Computer momentan installiert. Moment geben Sie mir. So, ja, diese Programme läuft noch. Der braucht ungefähr 20 bis 30 Minuten. Sonst, wenn ist das ganz fertig, dann Ihr Computer ist ganz okay. So, Herr, ich möchte Ihnen mitteilen, sehen Sie auf Ihrem Bildschirm? Hallo? ja, sehe ich. Mhm. Sehen Sie auf Ihrem Bildschirm? Das ist die Sicherheitsprogramme, was wir haben auf Ihrem Computer installiert. Mhm. Okay? Das heißt, der bleibt auf Ihrem Computer für ganze 10 Jahre. Okay? Wenn Sie irgendwie ein Problem haben, also wir rufen Ihnen an, Sie bekommen gar kein Problem, ganze 10 Jahre, Sie können Ihr Computer weiter benutzen. Und nur, dass die Programme, jetzt läuft noch, dann wenn ist das fertig, dann Ihr Computer ist 100% sicher und Schutz. Sie können dann Ihr Computer weiter benutzen. Also ich habe Ihnen angerufen, wegen die Programme auf Ihrem Computer installieren. So, Herr, Sie haben mir gesagt, Sie zahlen mit dem Online-Banking, ja? Mhm. So, einmal machen Sie so, ich öffne eine Formulare, damit wir machen jetzt Online-Banking. Ich hole unsere Bankdaten, machen Sie so einmal, warten Sie kurz, ich schreibe hier die Google. Einen Moment geben Sie mir.
Was machen Sie normalerweise hier? Diese Computer normalerweise Sie benutzen alleine, oder? Ja. Normalerweise benutzen Sie alleine. Mhm. Alles klar. So, normalerweise hier, wie machen Sie das Online-Banking? Können Sie Ihre Bankname hier schreiben oder machen Sie Online-Banking? Ich hole meine Bankdaten. So, bitte Ja. können Sie einmal Online-Banking einloggen, Ja. damit ich hole meine Bankdaten. Okay. So, bitte online einloggen. Einen Moment. Kein Problem. Gehen Sie zum Überweisung hier. Okay, jetzt ich gebe Ihnen unsere Bankdaten, ja? Ja. Ja. Gerne. Einen Moment geben wir. Okay, ich schreibe hier unsere Anfängernamen. Warten Sie kurz. Ja. Ich schreibe hier unsere Firmenname. Ja. Ja. Gebe ich Ihnen unsere IBAN-Nummer. Geben Sie mir unsere IBAN-Nummer. Das ist Ihre Firma? Ja, das ist Firma und ich schreibe hier die Ah. IBAN-Nummer. Unsere IBAN-Nummer ist in Portugal, weil unsere Zahlungsabteilung liegt in Portugal. Ah. Bitte schreiben Sie Ihr Betrag selber, 550. Bitte Mehrwertsteuer, selber Ihren Betrag schreiben. 0,00. Schreiben Sie 0,00 auch. 550, dann 0,00. So? Okay, ja, so ist das besser. Warten Sie kurz jetzt einen Moment. Bewegen Sie Ihre Maus nicht. Ah. Mhm. Okay. Ich drücke jetzt weiter. Hier einen Moment. Ich dachte, So, Sie einen sind Moment. von Microsoft. Wie heißt denn Ihre Firma? Ja, Firma ist meine Nummer. Ja, wir sind Microsoft-Partner. Sie bekommen alles schriftlich nach der Arbeit. Ja. So, bitte hier, Sie haben jetzt eine IBAN-Nummer bekommen. Bitte eine TAN-Nummer bekommen. So, bitte können Sie die TAN-Nummer eingeben hier. Sie bekommen eine TAN. Ja. Geben Sie die TAN ein. Hier. Ja. Und dann klicken Sie auf Senden. Hier TAN eingeben. Und dann klicken Sie auf Senden. Ja. Okay. Und das ist Ihre Firma, so heißt die. Ist das Microsoft oder Portugal oder was sagten Sie? Zahlungsabteilung, ja. Das ist unsere Zahlungsabteilung. Okay, Sie können das speichern. Und jetzt können Sie ausloggen gehen. Gehen Sie zum Ausloggen. Ja, ich wollte Okay, gerade Sie haben das. mal gucken, Ihre Firma. Ah, da ist sie. Ist das Ihre Firma? Ja. So, ja, ich muss Ihnen mitteilen, Sie machen jetzt momentan gar nichts. Okay, Social Media. Mhm. ich rufe Sie von meiner Seite zurück nach der Arbeit. Okay, Ja. bis dann lassen Sie Ihre Computer sowieso, weil sehen Sie, wir brauchen ungefähr noch äh, 20 bis 30 Minuten. Sehen Sie hier, lassen Sie die Mausanzeige frei, einen Moment. Sehen Sie, das Programm läuft noch. Ja. Ja,
Wenn ist das fertig? Ich rufe Sie noch einmal an und ich gebe Ihnen unsere E-Mail-Adresse, unsere Telefonnummer. Alles bekommen Sie nach den 20 Minuten. Alles Aber klar? das ist sicher, ja? Weil jetzt habe ich ja schon bezahlt, nicht, dass du nachher mich nicht mehr Nein, anrufst. nein, Herr, bitte machen Sie gar kein Problem. Ja, Ungefähr 20 Minuten, bitte geben Sie mir. ja. Wenn dieses Programm ist ganz komplett fertig, Da ich rufe Sie noch da einmal. steht 7 Minuten. Ah nee, verstrichene Zeit. Ja, ja, okay, dann warten wir noch ein bisschen. Dann bis gleich. Ja, bis gleich, kein Problem. Dann ich gebe Ihnen unsere alle Informationen auch, damit Sie können auch uns anrufen in Ja, Zukunft. Verstehen Sie? super. Ich gebe unseren, okay, dann bis dann, danke. Tschüss. Tschüss. Zimmermann, Jürgen Zimmermann am Apparat, Computer Techniker. Ah, Sind Sie im Computer? Ja, Jürgen Zimmermann ist Ihr Name, sagten Sie? richtig. Mhm. Sind Sie im Haben wir, Computer? ja, bin am Computer. Haben wir eben schon telefoniert oder war das ein Kollege? Richtig. Nein, Sie haben mit mir geredet. Ach so, ich hatte Ihren Namen gar nicht. Sehen Sie Ja, mal, Jürgen ja, Zimmermann. Mhm. Ja. Und ich möchte Ihnen sagen, jetzt haben wir in Computer ganz in Ordnung gebracht, alles sicher gemacht. Sehen Sie? Ja, Ich zeige Ihnen Zustand des Computers. Sehen Sie, im Moment Ihr Computer ist 100% sicher. Sehen Sie, Zustand ist sicher. mhm. Und wir haben verschiedene Schutzprogramme heute installiert. Sehen Sie, ab heute keine Bedrohungen, keine Viren reinkommen. Und sehen Sie, Ihr Ja. PC-Schutz von Hackern und Bedrohungen haben wir installiert. Das bedeutet, ab heute, dieses Programm läuft im Hintergrund und blockiert die gefährlichen Sachen, damit keine gefährlichen Sachen reinkommen. Alles klar? Ja, und das Anti-Hacking-Links, das ist was anderes oder was ist das? Das ist gleich. Hier sehen Sie, wir haben verschiedene Schutzprogramme installiert. Anti-Hacking, Firewall Security, Netzwerk Security. Diese alle sind verschiedene Schutzprogramme. Mache ich so, Sind die diese alle Schutzprogramme. von diesem MacAffa oder von wem sind die? Nein, anders. Das ist anders. Das ist zusätzliche Sicherheit. Ach, Zusätzlich. doppelt gemoppelt. Doppelt. Nicht doppelt, aber trippelt, viertel. Aha, okay. Ja, hier sehen Sie, diese Schutzprogramme von werfe ich weg von Ihrem Desktop, aber diese Schutzprogramme laufen im Hintergrund, okay? Ah, Ja, mache ich weg, weil normalerweise diese Schutzprogramme funktionieren für Pornosicherheit. Deswegen mache ich weg. Damit kann niemand sehen. Ah, okay. Ja, aber diese Schutzprogramme haben Sie im Hintergrund des Computers, okay? Mhm. Nur McAfee ist hier. Und ich möchte Ihnen sagen, nächste 5 Jahre haben Sie Probleme, nächste 10 Jahre haben Sie Probleme mit dem Computer. Sie brauchen gar keinen Lokalfachmann abzuholen. Nur ganz einfach uns kontaktieren. Wir geben Ihnen unsere Kontaktdaten. Ganz Ja. einfach kontaktieren Sie uns und wir beheben Ihre alle Probleme kostenlos. Sie machen so. Wie sind denn Ihre Kontaktdaten? Gebe ich. Einmal Ihr E-Mail-Konto anmachen. Machen Sie E-Mail an, bitte. E-Mail habe ich leider nicht da. Sie benutzen gar kein E-Mail-Konto? Nur auf dem Handy. Nur auf dem Handy. Nicht können Sie an dem Computer? Nee, da kenne ich nicht. Ich habe das nur auf dem Handy eingerichtet. Es gibt gar kein Problem. In diesem Fall mache ich so. Einige Informationen gebe ich. Benutzen Sie den Computer alleine oder noch einige Leute benutzen? Alleine. Mhm. Sehr gut. Hier speichere ich alles. Hier sehen Sie. Mhm. Wenn Sie irgendeine Zeit Problem mit dem Computer haben, Hallo? Hallo? warten Sie bitte, warten Sie. Ich hatte Sie nicht gehört, deswegen war ich verwundert. Ja, ich möchte Ihnen sagen, nächste 5 Jahre, wenn Sie Probleme mit dem Computer haben, Sie brauchen ganz einfach uns eine E-Mail schreiben. Das ist unsere E-Mail-Adresse. Ja, Verstanden? Telefonnummer haben Sie keine? Wir haben auch Telefonnummer, aber meistens wir sind besetzt, wenn Sie uns anrufen. Ich habe Sie doch heute erreicht. Ja, ich möchte Ihnen sagen, sehen Sie, wir sind Montag bis Freitag und morgen 10 Uhr bis 18 Uhr erreichbar. Wenn Sie uns anrufen wollen Sie diese Zeit. Und die Nummer ist gleich, die Sie heute angerufen haben. Trotzdem, wie war denn die Nummer? Haben Sie die noch, die Nummer? Kennen Sie die Nummer noch? Die Nummer ist gleich. Wenn Sie uns anrufen wollen, können Sie machen. Aber ich möchte Ihnen sagen, wie ich Ihnen gesagt habe, wir sind eine internationale Firma, bekommen wir tausende Anrufe jeden Tag. Meistens wir sind besetzt.
In diesem Fall können Sie ganz einfach eine E-Mail schreiben, Ja. dass ich Problem mit dem Computer habe. Bitte rufen Sie uns an. Nächste 30 Minuten wir rufen Sie zurück und beheben Ihre alle Probleme kostenlos. Ah, sehr gut. Verstanden? Ja, Nur verstanden. brauchen Sie uns über das Problem sagen, dass ich mit dem Computer Problem habe. Bitte kontaktieren Sie. Das ist unsere Pflicht. Nächste 30 Minuten wir erreichen und beheben Ihre alle Probleme, wie wir heute gemacht haben. Verstanden? Ja. Und wenn Sie hier anrufen, Sie können auch sagen, mein Technikername ist Jürgen Zimmermann. Der Jürgen Das Zimmermann. wäre ganz einfach. Ja. Und wenn Sie uns eine E-Mail schreiben, bitte sagen Sie auch die Vertragsnummer. Mit der Vertragsnummer können wir ganz einfach wissen, dass Sie mit uns einen Vertrag abgeschlossen haben. Ja. Und wir beheben Ihre alle Probleme kostenlos. Ja, Im super. Vertrag 10 Jahre Mhm. schreibe ich alles kostenlos. Das bedeutet, Techniker kostenlos, alle Software und Schutzprogramme bekommen Sie kostenlos. Ja. Und ab heute, wir machen eine monatliche Wartung. Ich möchte sagen, im April machen wir eine monatliche Wartung. Ja. Das bedeutet, wir am 5. April 2021, wir machen eine monatliche Wartung. Ja. Das machen wir so. Am 14. April, wir schreiben Ihnen eine E-Mail. Dann geben Sie uns einen bestimmten Termin. Wir rufen Sie zurück und machen eine monatliche Wartung. Ah, super. Diese alle Informationen bleiben immer in Ihrem Computerbildschirm. Mhm. Ich speichere alles. Warten Sie, Support. Und hier schreibe ich Support. Hier habe ich alles gespeichert. Wo ist? Ja, hier sehen Sie Support. Mhm. Sehen Sie? Ja, sehe ich. Mhm. Mhm. Hier habe ich alles gespeichert. Das bedeutet, wenn Sie irgendein Problem haben, nur klicken Sie hier an. Mhm. Bekommen Sie unsere E-Mail-Adresse, schreiben Sie uns eine E-Mail und wir beheben Ihre alle Probleme kostenlos. Warten Sie bitte jetzt. Was ist hier die Überweisung? Das ist, glaube ich, eine alte, das weiß ich gar nicht. Okay. Gut, okay, das ist die gleiche. Okay. Und jetzt haben wir alles in Ordnung gebracht. Wie ich schon gesagt habe, Jürgen Zimmermann Ja. ruft Sie im 4. April und macht die Wartung. Bis dann arbeiten Sie an Ihrem Computer ohne Sorge. Und das kann auch sein, Sie bekommen einen Anruf von Bank, dass Sie diesen Betrag überwiesen haben, Ja. weil dieser Betrag haben Sie Ausland, das wir Portugal bezahlt haben. Ja. Sie können einen Bestätigungsanruf bekommen Mhm. und dann bitte geben Sie gar keine Information über die Computersicherheit oder über die Pornosicherheit. Sie sagen, ja, ich habe den Betrag bezahlt. Ah, Okay? okay. Sind Sie denn aus Manchmal Deutschland? Sie haben ja einen Namen, Jürgen Zimmermann ist ja ein deutscher Name. Kommen Sie denn aus Deutschland? Nein, ich komme nicht aus Deutschland, aber ich komme aus Spanien. Ah, und da heißt man auch Ja, Jürgen Zimmermann. Schön. Ja, da gibt es auch. Jetzt möchte ich Ihnen sagen, jetzt können Sie den Computer weiter benutzen. Ja. Bevor Sie weiterarbeiten, brauchen Sie einmal Computer neu starten. Ja. Wenn der Computer neu gestartet wird, benutzen Sie ganz einfach Ihren Computer. Mhm. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag. Tschüss. Ja, tschüss. Ja, schön, dass ihr bis jetzt das Video bis zum Ende geschaut habt. Ich habe jetzt hier auf meinem Zettel mal einige Notizen gemacht, damit ich nichts verpasse, um euch mal kurz eine kleine Einleitung zu geben, was da das Problem ist, beziehungsweise was der alles so veranstaltet hat. Und die geneigten Zuschauer wissen eigentlich schon alles, was er da gemacht hat, aber ich möchte natürlich denen, die nicht so meinen Kanal verfolgen, und was übrigens ein Fehler ist, lasst ein Abo da, den möchte ich jetzt kurz mal aufschlüsseln, was das Problem eigentlich an diesem Gespräch war. Und zwar wurde ja am Anfang erklärt, dass das Google quasi unser Netzwerk blockiert hat. Das ist natürlich Schwachsinn, sowas gibt es nicht. Es gibt sicherlich die eine oder andere Browser-Hinweiswarnung von Google, besonders wenn man den Chrome nimmt, aber das gibt es auch von Firefox oder von anderen Browsern, dass dann so Seiten als nicht, sagen wir mal, unsurfbar identifiziert werden und man extra bestätigen möchte oder soll, ob man wirklich dahin muss. Und deswegen war das schon mal ein ganz großer Bullshit. Dann hat er natürlich auch gesagt, klar, wenn Google was verbietet, dann müssen wir uns auch die Erlaubnis von denen holen. Das heißt, um unseren Rechner wieder frei zu bekommen, haben wir jetzt die wichtige Aufgabe, uns die Erlaubnis von Google zu holen, was natürlich Doppelbullshit ist doch ganz klar.
Dann zeigte er, wie die vielen oder meisten Scammer, weil die ja keine anderen Ideen mehr haben, früher haben die sich noch viel mehr Mühe gegeben, da haben die eine Software installiert und dann anhand von Fake-Software irgendwelche Fehler gezeigt. Heute braucht man das ja nicht mehr, weil die Verarsche ist ja so leicht. Dann wurden quasi Dienste gezeigt, die beendet wurden. Ich kann aber hier an der Stelle sagen, die Dienste sind berechtigt beendet. Das ist so Management, was Windows da macht, die werden gebraucht und manchmal nicht. Also von daher ist das alles richtig. Das waren also Fake-Fehlermeldungen, die gar keine Fehler sind. Und natürlich hat er auch gesagt, er weiß alles. Er ist quasi the God of the Windows Software, denn er weiß alles. Ich soll doch gefälligst ihn da nicht unterbrechen. Dann die Tatsache, dass er dann einfach ein Netzwerkprotokoll aufgerufen hat über die Kommandozeile, wo letztendlich nur eine Netzwerkinformation angezeigt wird, um uns zu zeigen, dass Leute auf unserem Computer sind. Das heißt, sie haben ganz Tschikistan eingeladen und die waren jetzt zu Gast auf unserem Computer. Auch natürlich absoluter Schwachsinn. Aber er muss ja irgendwie begründen, dass wir diese angebliche Fake-Virenwarnung bekommen haben, die ja gar keine Fake-Warnung bzw. gar keine echte Warnung ist. Das vielleicht nochmal für die, die sich jetzt nicht da auskennen. Wir wurden also dahin gelockt anhand eines Pop-ups, wo uns quasi, das seht ihr im Intro-Bild sozusagen und auch während des Videos seht ihr das, da beschreibe ich das ja nochmal, wie wir dahin gelockt wurden oder habt ihr gesehen jetzt an der Stelle. Und das ist nur Werbung, das ist nichts anderes. Da wird einem vorgegaukelt, dass man quasi befallen ist. Ja gut, er sagte dann, die schlechte Hardware, wo er sich auch in der einen Stelle beschwerte, dass die so lahm ist, weil sie so alt ist, würde ja aber noch für 5 Jahre gut sein. Deswegen könnte man ja durchaus sein Paket für 15 oder lebenslang kaufen, was natürlich auch absoluter Schwachsinn ist. Aber gut. Dann sprach er natürlich die derzeit gültige Mehrwertsteuer an von 16%. Jeder weiß, dass wir 19% haben. Das sind aber nur Kleinigkeiten. Die wollte ich euch aber nicht unerwähnt lassen. Ja, dann kam der eigentliche Auftrag Bereinigungsschutz. Zu meiner Überraschung wurde der tatsächlich durchgeführt. Das ist neu, genauso wie das Locken einer Firewall-Meldung neu ist. Wir sind ja über eine Firewall-Warnung dahin gekommen. Früher war es dann perfider, wir hätten ein Virus, jetzt wurde quasi ein Virus über die Firewall erkannt, egal. Hier wurde tatsächlich eine angebliche Dienstleistung erbracht und dann wurde erst kassiert. Das heißt also, hier wurde Vertrauen aufgebaut. Wie ich am Anfang Druck aufgebaut habe durch die Meldung, ich sollte mich ja innerhalb von 5 Minuten da melden, wird jetzt ganz strategisch dann Vertrauen aufgebaut. Und naja, was soll ich dazu sagen? Das, was die da gemacht haben, was ich da im Zeitraffer dargestellt habe, ist natürlich Humbug. Die haben erstmal doppelten Virenscan installiert, das darf man schon mal gar nicht. Man bitte immer nur, kleiner Hinweis, nur immer einen Virenscanner installieren, denn der Virenscanner greift sehr tief in das System ein und wenn ihr da 2 Virenscanner installiert, dann habt ihr das Problem, dass die sich tatsächlich gegenseitig bekriegen, weil die beiden wollen ja den gleichen Job machen. Und wenn man den gleichen Job machen möchte, 2 Leute, das klappt auch im richtigen Leben nicht. Deswegen muss man das sozusagen trennen und bitte nie 2 Virenscanner. Er hat zwar jetzt einen echten McAfee installiert, aber das auch nur, um uns das vorzutäuschen. Das ist aber keine mehrere 100 Euro wert, so eine Lizenz kostet 30 Euro im Jahr. Und die kaufen die als Massenlizenz ein oder nutzen sogar eine, die du beliebig viel einsetzen kannst. Und denen entstehen quasi keine Kosten. Und die andere Software, die die installiert haben, war so eine Freeware, kostenfrei. Dann haben sie den als Systemcheck nochmal den Windows-eigenen Defender durchlaufen lassen. Huah. Also auch nur, um quasi was zu machen. Genauso wie sie die ganze Zeit den Taskmanager im Hintergrund haben laufen lassen, wo dann die Zeit unten lief. Einfach nur sehr wichtig aus, da ging es rauf und runter und da war ein Prozessor und so. Alles nur Schwachsinn, genauso wie als sie die Kommandozeile geöffnet haben, dann einen Befehl eingetippt haben, an Google gepingt, das nennt man Ping. Und da wurden dann ganz viele IP-Adressen gezeigt, also immer die gleiche von Google gerade aktuell. Auch absoluter Schwachsinn. Also das war reine Fake-Mail, 1,5 Stunden Fake, um uns dann zu sensibilisieren für die eigentliche Tat, nämlich für die eigentliche Straftat, nämlich dass wir Geld bezahlen. Und nicht wenig, 550 Euro ist schon fürstlich. Wir hatten aber auch schon 1000 und mehr. Schaut euch einfach mal die letzten Videos an. Dann
Hat er natürlich nicht gemerkt, und das fand ich sehr witzig, das hat natürlich zur Heiterkeit beigetragen, dass wir uns auf einem Demokonto mit einem Fake-Anmeldedaten als Max Mustermann angemeldet haben. Hervorragend, hervorragend. Hat wunderbar, habe ich mich selber abgefeiert. Ich habe also auch immer die Bilder verschoben, damit er bloß nicht sieht, dass das Max Mustermann ist. Und zu meiner Überraschung kam ja in dem Step, wo es um die Zahlung geht, dann ein Jürgen Zimmermann, und ich bin ziemlich sicher, dass hier drei verschiedene Leute, die sich ähnlich angehört haben, mit mir gearbeitet haben an dem Computer, aber er behauptete ja, er wäre immer der gleiche. Das könnt ihr ja vielleicht selber mal mitteilen in den Kommentaren, auch wenn ihr Fragen habt in den Kommentaren, wie ihr das empfunden habt. Ja, dann wurden in der Zwischenzeit, ich weiß nicht, ob ihr es gesehen habt, wurden ja viele Daten hochgeladen, unter anderem diese kostenlosen Virenscanner und. Man kann natürlich nie wissen, was die einem da so verpassen. Bitte niemals den erlauben, Daten auf euren Computer zu laden. Es könnte auch ein Virus sein, so hatten wir es in früheren Fällen tatsächlich vorgefunden. Dann habt ihr mit Sicherheit auch als geneigter und aufmerksamer Zuhörer festgestellt, wie viele andere Agenten da im Hintergrund tätig waren, und das war schon extrem. Das heißt, hier werden parallel 10, 20, 30 Leute abgezockt. Und wenn die alle nur einmal am Tag 550 € bezahlen oder einen einzigen finden, der die 550 € bezahlt, dann könnt ihr euch das hochrechnen. Also hier gibt es auch aus anderen Dokumentationen von mir, Videos von mir, Nachweise, wie 20.000 oder sogar 100.000 und mehr Euro die Woche verdient werden. Dann gab er selber keine Telefonnummer an, um ihn wieder zu erreichen. Und das hat damit zu tun, dass diese Telefonnummern genauso schnell abgeschaltet werden, wie sie angeschaltet werden, weil so eine Nummern werden natürlich sehr schnell von der Netzagentur sozusagen wieder abgeklemmt. Und deswegen konnte er keine angeben. Deswegen haben sie uns jetzt die Brücke mit der E-Mail-Adresse geschlagen, um dann mit dem Super-Kennwort Windows 2013, was uns auch schon bekannt ist aus früheren Videos, sozusagen als Kunden zu identifizieren. Dann das was ich jetzt sagen wir mal, da kam dann der Zimmermann genau am Ende zum Einsatz, was ich besonders perfide oder beziehungsweise ja, beachtenswert, bedenklich, wie auch immer finde, ist der Hinweis, dass die Bank anrufen könnte. Das heißt, die Drecksäcke wussten sowieso von Anfang an, was sie da tun. Manchmal gibt es ja Situationen in meiner Callcenter, ja, sagen wir mal, Telefoniererei, wo die Agenten selber gar nicht wissen, was sie da tun. Hier hatte ich aber von Anfang an das Gefühl, dass diese Agenten wussten, was sie taten. Jeder Einzelne, mit dem ich telefoniert habe, wusste ganz genau, was er da tat und wusste ganz genau, dass er uns hier von vorne bis hinten verarscht. Und von daher umso schlimmer am Ende die Bemerkung, bitte für den Fall, dass eine Bank anruft, weil ich eine Überweisung nach Portugal an irgendeine dubiose Firma gemacht habe, dass ich denen doch bitte dann nicht mitteile, dass sich das hier um Windows-Support handelt, weil die könnten ja darauf schließen, so grob wollte das ja mitteilen, hat es glaube ich ein bisschen anders formuliert, dass ich in eine Pornoseite besucht habe. Ja? Also von daher weiß der ganz genau, was er tut. Der weiß ganz genau, hier könnte sogar eine Bank, aber glaubt mir, da ruft keine Bank an. Oder wenn, dann wäre schön, wenn er das mal mitteilt. Das wäre heute, wir sind ja nur noch Nummern in irgendeinem Zahnrad und da wird keiner mehr individuell angerufen und gewarnt. Wir hatten ja die Tage, beziehungsweise die Tage jetzt mittlerweile ist ja Wochen her, eine Kundin, die hat 4.500 € überwiesen und da hat auch keine Bank angerufen. Nicht 4.500, sondern 4.050 €. Hat auch keine Bank angerufen. Also von daher glaube ich nicht, dass da irgendjemand anruft. Und das alleine zeigt natürlich auch nochmal zusätzlich, welche kriminelle Energie dahinter steckt und. Ja, glaubt mir, ich bleibe dran. Ich werde weiter versuchen, da am Ball zu bleiben. Ich möchte aber auch an der Stelle mal eine Lanze brechen für andere Callcenter. Es geht hier nicht, mir geht es persönlich sowieso nie darum, den Job als des Callcenter-Agenten schlecht zu machen. Es gibt so viele gute und auch gemeinnützige Callcenter-Tätigkeiten, die kann man nicht verteufeln. Und also das soll jetzt hier nicht falsch verstanden werden. Aber wenn ich, und das ist ja mein Metier, Windows-Betrüger hier aufzudecken, also die versuchen über die Windows-Betrügermasche sozusagen an euer Bestes zu kommen, da bleibe ich dran, da gehe ich hinterher. Das ist ganz wichtig und
Wenn ihr dann also solche Videos weiter sehen wollt und keins verpassen wollt, dann einfach mal den Kanal abonnieren und vor allen Dingen die Glocke anmachen, die zwar in den meisten Fällen nichts hilft, aber ihr könnt sie ja trotzdem anmachen. Dann verpasst ihr kein Video. Und natürlich möchte ich eure geneigte Aufmerksamkeit auch auf meine Technikvideos lenken. Wenn ihr ein bisschen Interesse habt an Technik, ich teste ja das eine oder andere, dann schaut euch die auch an. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.